Ho, ho, ho. Ich habe noch nie Glühwein gekocht. Kommt das echt gut? Hm, Zimt habe ich gerne. So, tun wir noch etwas Zucker rein. Es soll ja süss werden. Oh, jetzt ist mir zu viel rein. So, probieren wir doch mal. Nicht gerade meine beste Kreation. Am Glühweinfestival Zwinge gibt es sicher besseren Glühwein.